nach Kern, E mal die Phi, die Y-Ebene, F stetig und in der zweiten Variable stetig differenzierbar. Dann konnten wir finden das Integral von x bis y f von t und z dt. Da steht die Funktion, kann man das machen. Die Frage ist, wie differenziert man es? Dann sagt der, der die Frage beantwortet, ja, wonach müsstest du denn differenzieren? Sage ich zuerst einmal, dann differenziert es noch einmal nach x. Also das nach x differenziert. Nach x differenziert, also nach der unteren Grenze differenziert. Das ergibt minus den Integranten f. Statt der Integrationsvariable t setze ich ein die untere Grenze x und z. Das gleiche Integral von x bis y, f von t und z dt, was ergibt es nach der oberen Grenze differenziert? Und nach der oberen Grenze ein Integral differenziert ergibt den Integranten. Statt der Integrationsvariable setzt man die obere Grenze ein. Also erhalte ich f von y und z. Ja, die dritte Variable, die vorkommt, das ist das z. Bitte, das t kommt dann nicht mehr vor. Gell? Also das Ding, das Integral enthält kein t, wenn man es ausgerechnet hat. Weil für das t dann die obere und die untere Grenze eingesetzt hat. Ja, das t ist nichts anderes als ein Stummer. Aber was ergibt das Integral von x bis y, f von t und z dt nach dem Parameter z differenziert. Und da sagt die Leibniz-Regel, das ergibt das Integral von x bis y, die Funktion f von t und z nach z differenziert, dt. Also das sind die drei Möglichkeiten. Das heißt, sozusagen, jetzt total hingeschrieben, das Differential des Integrals von x bis y, f von t und z dt ist gleich. Fangen wir vielleicht mit dem hier an. F von y und z. Die y minus f von x und z. dx plus diesen Zeug hier, was da steht, plus Integral von x bis y df von t und z nach dz dt, das Ganze mal dz. Also das ist, wenn Sie so wollen, die Leibnizsche Regel des Differenzierens eines Integrals. Gut. Machen wir ein Beispiel. Erstes Beispiel. Beim ersten Beispiel betrachte ich das Integral von 0 bis unendlich, also die Grenzen sind jetzt fest, nur einen Parameter wird es geben, e hoch minus kt mal Sinus von Omega t
gebrochen durch t dt. Dieses eigenartige Integral wird machen. Ein paar sehr Vorsichtige können sagen, ja lieber Herr, da haben Sie ja da t gleich 0, das ist ja gefährlich hier, und dann da t geht nach unendlich, das ist überhaupt gefährlich. Wir schauen darüber gütig hinweg, betrachten es einfach einmal so, wobei wir annehmen, das Omega ist größer gleich 0 und das k ist positiv, damit das Integral dann nämlich dann sehr schnell, wenn t nach unendlich geht, konvergiert. Also das schauen wir uns an und das wollen wir ausrechnen. Das Integral wollen wir ausrechnen. Das machen wir so, indem wir es differenzieren nach t, nach Omega. Also, was ergibt t nach c Omega vom Integral von 0 bis unendlich e hoch minus kt mal Sinus Omega t durch t dt. Das ist gleich Leibnizsche Regel, Integral von 0 bis unendlich, e hoch minus kt hängt von Omega nicht ab, das können wir da schreiben, mal, durch t könnten wir auch schreiben, hängt auch nicht von Omega ab, und Sinus Omega t differenziert ergibt den Cosinus Omega t. Cosinus Omega t mal der inneren Ableitung. Wir differenzieren nach Omega, sehen Sie das? Die innere Ableitung ist daher t. Ja? Und t durch t fällt weg. Also bleibt uns übrig e hoch minus kt Cosinus Omega t mal dt. Das Schöne ist, das können wir integrieren. Also für diejenigen, die reell denken, das integriert, indem man zweimal partiell integriert. Das ist ein ziemlich hartes Geschäft, aber wir können ja bereits komplex denken. Sie denken ja mit mir komplex. Wir integrieren das für Kickler, die wir sagen, das ist gleich das Integral von 0 bis unendlich von e hoch minus kt, ja, mal der Cosinus, das ist ein Halb, schreibe ich davor, ein Halb schreibe ich davor, von e hoch j Omega t, das ist ein Omega, e hoch j Omega t plus e hoch minus j Omega t dt. Ja? Nach der Eulerschen Formel. Das ist nämlich sehr bequem, da kriegen wir nur E-Potenz. Das ist also gleich 1/2. Du musst aber zusammenfassen. Da kriegen wir das Integral von 0 bis unendlich von e hoch Gamma minus k plus j Omega Gamma zu t, gibt das sind die beiden miteinander multipliziert, plus e hoch Gamma minus k minus j Omega t Gamma zu dt. Und das ist natürlich noch dazu integriert. Das ist gleich 1/2, machen wir englische Klammer. E hoch ergibt integriert E hoch und wir dividieren durch die konstante innere Ableitung. Also wir haben E hoch Gamma minus k plus j Omega t gebrochen durch minus k plus j Omega plus y. Also kriegen wir heraus, y einsetzen für t, f von xy
minus f von py minus untere Grenze einsetzen, minus f von xq plus, minus minus ist plus, plus f von pq. Wunderbar. Jetzt könnte jemand anderer kommen und sagen, na, ich möchte ausrechnen, das Integral von p bis x, das Integral von q bis y, von d2, d1, f von s, t, dt, ds. Ja? Könnt kommen und das ausrechnen. Schaut das gleiche in Violett. Da wird zuerst hier integriert nach der zweiten Variable, das heißt, das geht 2 fällt weg. Also wir bekommen, das ist gleich den Integral von p bis x von, da bleibt uns nur das d1. Das ist genau dasselbe, oder? F von st. Ja. Zwischen den Grenzen x ist p, s ist t, p bis s ist x. Entschuldigung, das ist x. Falsch. Von t ist q bis t ist y. Das Ganze jetzt von ds. Eingesetzt. Das ist gleich dem Integral von p bis x, obere Grenze, das ist d1f von s y, minus untere Grenze, minus d1f von s und q. Das Ganze ds. Na wunderbar, da wird nach der ersten Variable integriert, die Funktion, die nach der ersten Variable differenziert ist, kriege ich die Funktion heraus. Das ist also gleich f von s y minus f von sq, s durchläuft, also die untere Grenze t, s, obere Grenze ist x. Und Sie bekommen daher, das ist gleich f von xy minus f von xq minus untere Grenze minus f von py minus minus ist plus, plus f von pq. Und oh Wunder, es ergibt sich das gleich. Also die sind gleich. Die Reihenfolge der iterierten Integrale ist aber auch egal. Weil die Reihenfolge der iterierten Integrale egal ist, muss der Integrand gleich sein. Daraus folgt, d1, d2f von s und t ist gleich d2, d1f von s und t. Oder wenn Sie so wollen, es ist wurscht, ob Sie d2 nach dx dy oder d2 nach dy dx bilden, immer kommt dasselbe heraus. Die gemischten Ableitungen
die Reihenfolge egal. Das ist der Satz von Schwarz. Und mit dem beschließen wir den heutigen Tag und sehen uns im Mittwoch wieder. Da werden wir noch eine kleine Anwendung machen und dann beginnt wieder was Neues. Bleiben Sie dran, es wird jetzt nämlich einfach. Das macht noch nicht ganz schnell, aber irgendwann einfach. Eine Funktion f von g nach r und die soll sein zweimal stetig differenzierbar. Also was ist gemeint? Schau. Sie haben ja z, sagt man, ist gleich f von xy. Ich habe von zwei Varianten ab. Wenn es nur einmal stetig differenzierbar ist, dann wissen wir jedenfalls, dass wir bilden können dz nach dx. Das ist also die Funktion f nach der ersten Variable differenziert. So schreibe ich das. d1f von xy. Und da können wir auch bilden dz nach dy, das ist die Funktion f nach der zweiten Variable differenziert von xy. So, aber jetzt soll es ja zweimal stetig differenziert sein. Das bedeutet, dass ich die noch einmal differenziere. Nach x und nach y. Also Sie können jetzt bilden d nach dx von dz nach dx. Stellen Sie sich vor, ich schreibe das dz nach dx sozusagen daneben, dann haben wir oben 2ds. Man schreibt d2z und unten dx zweimal. Also d2z nach dx Quadrat. So schreibt man das. Ja? Das ist also das d1f noch einmal nach der ersten Variable differenziert. Sie können auch bilden, diese Funktion, manche Leute schreiben dafür auch d1 Quadrat. Das sagen wir vor. f von xy. Sie können auch das hier nach y differenzieren. Also d nach y von dz nach dx. Also ich stelle mir das dz nach dx sozusagen da wieder hingeschrieben vor. Dann habe ich wieder 2ds von z nach y dx. Das heißt, dass d1f von xy wird jetzt nach der zweiten Variable differenziert. Natürlich könnten wir auch die da hier differenzieren. Wir können das zum Beispiel nach y differenzieren. Also d nach y von dz nach dy. Das dz nach dy sozusagen da wieder hingeschrieben gedacht, haben wir 2ds, dy und dy zum Quadrat, so schreibe ich das. Also das ist das d2f von xy noch einmal nach der zweiten Variable differenziert. Oder wer es leichter schreiben will, der kann auch schreiben, das ist das d2 Quadrat f von xy. Und Sie können dieses Ding auch nach x differenzieren. Also, d nach dx von dz nach dy. Also zweimal d oben nach dx dy. Das heißt, Sie haben
d2f von xy und differenziere das jetzt nach der ersten Variable. Diese Möglichkeiten haben Sie. Ich habe das alles fotografiert, das ist gleich weg. Ach, es ist etwas langweilig. Etwas sehr langweilig. Illumination Sensor. Ja, wenn ich das zumache, dass der Bildschirm ausgeht. Wenn ich es zumache, dass der Bildschirm ausgeschalten wird. Klug. Das ist ja noch das, oder? Das ist ein Abfall da. Aber wenn es da eine voll, oder? Ja, das kann sein, ja. Das kann sein, ja. Ein Illumination Sensor. Oder Ding, was wegsteht. d2f von xy. Und integriert das von p ist x, dx und danach von q bis y nehmen y. Das bildet Hermann Mann. Und er weiß, wie er es ausrechnen soll. Er sagt, da wird doch integriert nach x die Funktion, die da nach x differenziert ist. Ja, das ist einfach die Funktion. Integriert. Das ist also gleich das Integral von q bis y von, was weglassen, d2f von xy zwischen den Grenzen p, Entschuldigung, Scheiße. Wer hat bekommen, hat die obere Grenzen nach der Multiplikationsvariable. Gut. Also, dann schreibt ihr S und T, wie geht das jetzt? Zuerst nach S und dann nach T. So geht's. Also, das ist D2f von S und T. Und S unter Grenze ist P bis S ist X. Das ist das innere Integral ausgerechnet. Ja? Bitte. Also, eingesetzt, das ist gleich das Integral von Q bis Y von D2f obere Grenze ist xt minus d2f untere Grenze ist pt. Bitte. Das ist schön, das ist auch wieder wunderbar. Und da wird die Funktion nach der zweiten Variable differenziert und wird nach der zweiten Variable integriert. Das ist die Funktion.
Das ist daher gleich. D2f fällt weg, das D2f von xt minus f von pt. Ja, haben integriert, damit das D2 weg. Und das t, was für eine Eigenschaft der Funktion f habe ich hier aufgeschrieben? Die steht nicht mehr. Klarerweise steht ja auch nur da. Gut. Daher das Integral von q bis q plus p f von x plus Delta x y dx muss sein ein Integral von q bis q plus p von f von xy, Entschuldigung, y, von f von xy dy plus das Integral von q bis q plus p von diesem Kern O von 1 dy. Aber das da ist ja auch nur wieder ein kleiner O von 1. Es geht ja auch nach 0, wenn Delta x nach 0. Das heißt, diese Zuordnung ist stetig. Das habe ich nur deshalb gemacht, dass ich sagen kann, ich kann bilden das Integral von einem p bis p plus a bestätigt, sagen wir so, daher integrierbar. Ich kann also bilden das Integral von p bis p plus a, vom Integral von q bis q plus p, von f von xy zuerst y und dann dieses Zeug integriert nach dx. So etwas nennt man ein iteriertes Integral. Manche Leute sagen dazu auch Doppelintegral, aber es ist nicht genau das werden wir dann erst später, vielleicht erst im dritten Semester, ist ja wurscht, aber dann nennen wir ein iteriertes Integral. Zuerst das und dann das. Iterieren heißt immer eins nach dem anderen. Iteration. Diese Vorlesung ist eine Iteration. Montag, Mittwoch und so weiter. Iterieren. Freitag auch. Freitag auch. Schön. Ich habe mich jetzt erst. Jetzt machen wir Folgendes. Jetzt können wir das B variieren. Er hat das sicher absichtlich gemacht. Ja. Wir betrachten jetzt das Integral von p bis p plus a, Integral von q bis q plus z, sagen wir, f von xy dy dx. Und das Zeug will ich nach z differenzieren. Wenn ich das auf z differenziere, kann ich nach Leibniz vorgehen und das Differential hineinschreiben, das Integral. Ist gleich Integral von p bis p plus a, d nach dz, vom Integral von q bis q plus z. Schauen wir nur z, das ist ja wurscht. Z reicht aus. Das ist besser. Z. Z von f von xy dy dx. So. Also das war jetzt die Leibniz-Regel, dass ich bei Parameterintegral Differentiation mit Integral vertauschen kann.
die nächste Leibniz-Regel. Wenn ich ein Integral nach der oberen Grenze differenziere, bekomme ich den Integrand. Das ist also gleich. Das Äußere lassen wir stehen, wie Gott es geschaffen hat. Integral p bis p plus a. Das Innere, wir differenzieren, da habe ich f von x und statt y schreibe ich z. dx. Das kommt raus. Wenn man es differenziert hat. Das heißt, das Integral von p bis p plus a, das Integral von q bis z, von f von xy, dx, also dieser Ausdruck nicht nach z differenziert, ergibt diesen Ausdruck nach z integriert. Ist also gleich Integral, schreiben wir mal q bis z, von dem da hier integriert. Vom Integral von p bis p plus a, f, a ist das, f von x, y, dx, integriert nach y. Plus wem? C. Bloß eine Verstand. Plus C. Also jetzt habe ich sozusagen von da wieder nach integriert. Ist klar, wenn Sie das da hier differenzieren, wiederum nach Z, kriegst du genau das. Ja, wie groß ist das C? Berechnung von C. Brutals setze ich Z gleich Q. Wenn ich Z gleich Q setze, dann habe ich hier das Integral von Q bis Q nichts. Wenn ich Z gleich Q setze, habe ich hier das Integral von Q bis Q nichts. Das heißt nicht nichts, sondern das C. Also C, das arme Würstel, ist 0. Das kommt gar nicht vor. Und jetzt machen wir es so. Setze noch Z gleich Q plus B. Wenn ich Z gleich Q plus B setze, C, das Integral von P bis P plus A, vom Integral von Q bis Q plus B, jetzt habe ich ja das Z gesetzt, von f von xy, dy dx, ist gleich dem Rechten. Das Integral von Q bis Q plus B, das habe ich ja das Z gesetzt, vom Integral von P bis P plus A, von f von xy, dx, dy. Und damit sehen Sie die wichtige Regel. Was kann man bei iterierten Integralen machen? Man kann sie vertauschen. Also Sie können iterierte Integrale vertauschen. Vertauschungsregel iterierter Integral. Ganz viele Leute sagen, das ist der sogenannte Satz von Fubini, das ist aber nicht. Fubini hat das für noch anders integrierbare Funktionen, die nicht stetig sein müssen, auch gezeigt. Aber wir haben es nur für stetige gezeigt. Reicht für unsere bescheidenen Bedürfnisse völlig aus. Gut.
Ein gewisser Hermann Amandus Schwarz hat die Sache ein bisschen anders gesehen. Hermann Amandus Schwarz, ein Schüler von Meierstraße, das klingt schon gefährlich. Also, x Quadrat halbe ist z Quadrat, das heißt das x Quadrat ist 2z Quadrat, das heißt das x ist z Wurzel 2, einverstanden? Das dx ist daher gleich Wurzel 2 dz. Also können wir schreiben, wenn x unendlich ist, ist z unendlich und 0 ist 0, also können wir schreiben Integral von 0 bis unendlich von e hoch minus z Quadrat mal Wurzel 2 dz. Wurzel 2 schreiben wir vorne. Ja, und da kriegen wir dann heraus, das ist daher gleich Wurzel 2 mal Pi halbe. Die Wurzel aus Pi. Wurzel aus Pi, da, habe ich schon gehabt. Wurzel aus Pi halbe, das ist also gleich ein halb mal Wurzel aus 2 Pi. Das ist also 1 durch Wurzel aus 2 Pi Integral von 0 bis unendlich e hoch minus x Quadrat halbe dx ist gleich ein halb. Und weil die Funktion e hoch minus x Quadrat halbe eine gerade Funktion ist das Integral von minus unendlich bis unendlich mit dem Vorfaktor 1. Ja. Das stammt vom großen Karl Friedrich Gauss. Gauss hat definiert eine Funktion, die nennt man das Fehlerintegral, groß Phi von x, ist definiert als ein halb plus 1 gebrochen durch die Wurzel aus 2 Pi Integral von 0 bis x e hoch minus x Quadrat halbe dx. Das ist die ganze Kurve. Das sogenannte Fehlerintegral hat nämlich Folgendes zu tun, wenn Sie den Integranten anschauen. Also hier haben wir die x-Achse, hier haben wir die y-Achse und ich zeichne ein, y ist gleich 1 gebrochen durch die Wurzel aus 2 Pi e hoch minus x Quadrat halbe. Dann schaut diese Funktion ungefähr so aus. Rechts und sie ist gerade. Nennt man die Gaußsche Glockenkurve. Und das Groß Phi von x, das macht Folgendes. Also, die Gesamtfläche unter der Gaußschen Glockenkurve ist, die Gesamtfläche ist, die rechte Fläche, sehen Sie das, die rechte Fläche ist dieses Integral. Also wenn hier x wäre, ist dieses Integral hier die rechte Fläche. Das ist dieses Integral. Ach da, er ist da. Wo ist x, wo ist x, wo ist x? Das ist dieses Integral. Wenn wir mit x nach unendlich gehen, kriegen wir sogar ein Halb heraus. Also ein Halb ist auch die Fläche links. Also jetzt gebe ich da jetzt noch ein Halb dazu. Also hier bis x. Und diese orangene Fläche ist dieses Groß Phi von x. Und man nennt das hier die sogenannte Normalverteilung. Also wenn Sie 100.000 Mal würfeln, dann verteilen sich sozusagen die Ereignisse
dieser Normalverteilung, ja, welches Ereignis? Also ich will jetzt nicht erwähnen, das macht man im dritten Semester, wenn es wahr ist. Aber jedenfalls ist diese Normalverteilung die Wurzel aller Statistik. Und wir haben jetzt ausgerechnet, wie groß dieses sogenannte Euler-Poisson Integral ist. Euler-Poisson Integral. So, meine sehr verehrten Damen und Herren. Die Fotografierer, bitte jetzt schnell fotografieren, weil jetzt lösche ich. Wir machen jetzt halb weiter und wir müssen die Musik löschen. Schnell links fotografieren, ja? C'è il totale, c'è il fatto. Ich frage mich, wie man so viel Spaß haben kann. Eine Hälfte ist ein Teil. Das gegeben von 0 bis unendlich. Das beginnt bei 0. Das hat er noch nicht gestellt. Ich glaube auch schon, ja. Ich glaube schon, aber es ist halt nicht so mein, wenn man noch mal warten kann oder nicht. Ich glaube, das macht der Körner, er weiß es ja gar nicht. Das sagt Aber das war's. ja, weil ich von hier nicht so toll filmen kann. Oder ich setze mich einfach neben dich. Ich glaube, das ist eine einfache Sache. Sonst muss ich die Kamera die ganze Zeit halten. Ah, David gefällt mir. Ja, es ist so einfacher. Kann ich es hinstellen, muss nicht die ganze Zeit. You are a Tarsier. Das ist echt cool. Das ist so geil. Also der erste Teil. Ja, aber nicht schlecht. Ich wünschte, mehr Dokus. Ja, das ist voll. Das wäre viel besser, wenn er noch mehr hätte. Ich habe ihn extra abonniert. Eine neue Uhr? Ja. Ah, kannst du ihn abonnieren? Ja. Nice. Ach, das ist cool, das mir gezeigt. Und wo ist die Schrift, die so Renten sagt? Das heißt Drink. Das heißt, ich soll was trinken, weil ich immer zu wenig trinke, habe ich mir gedacht, schreibe ich da rein, trinken. Also immer wenn ich die Uhrzeit anschaue. Man hat 10 Ziffern Platz, das zu schreiben. Also, So geil. es geht sich immer um 2 Buchstaben und so nicht aus, das was du wirklich schreibst. Ich habe sie gekauft, hat 80 € gekostet aus dem Internet, aber von einer seriösen Seite. Ja. In der XY. Dann schauen wir uns an die Zuordnung, dass wir x zuordnen, dem Integral von irgendeinem q bis zu q plus b, sagen wir, von f von x, y, dy. Das ist ein Parameter. Schaut,
das ist ja gleich f von xy plus einen kleinen O von 1 ja. Wird das raus? Wissen Sie, man muss schon ein bisschen raffiniert. Nein. Es ist halt sehr viel. Ja. Ich habe es nicht dafür. Ich würde jetzt niemand von Ihnen verlangen, dass Sie draufkommen. Gott bewahrt. Keine Übungsbeispiel kommt das vor. Es kommen Übungsbeispiele vor, wir müssen es einfach nur unterdifferenzieren und fertig. Ja. Aber so Übungsbeispiele, wo man wirklich, aber das Ergebnis, das wir rausbekommen, ist einfach so wahnsinnig wichtig, dass man sich solche Tricks einfach, die muss man halt genießen. Ja. Nehmen Sie sie und genießen. Bitte! Kommt man jetzt auf e hoch minus y Quadrat? Wie man auf das kommt. Schau. Also ich differenziere diese aus. Diese Ausdruck differenzieren. Zuerst die Klammern differenzieren. Klammer zu Quadrat. Klammer zu Quadrat differenzieren gibt zweimal die Klammer, also das Integral, mal das, was in der Klammer steht, differenziert. Das, was in der Klammer steht, differenziert nach y. Nach der oberen Grenze differenziert ergibt den Integranten. Die obere Grenze 1. Das ist genau das. Ja? Also, kriegen Sie hier heraus, ist gleich bis auf das Minus d nach y von dieser Klammer zu Quadrat. Integral von 0 bis y, e hoch minus z Quadrat dz, Klammer zu Quadrat. Also sehen Sie, dass dieses Integral nach y differenziert ergibt minus diese Klammer zu Quadrat. Plus differenziert auf y. Also, daher gilt Folgendes. Das Integral von 0 bis 1 e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 gebrochen durch x Quadrat plus 1 dx, also jetzt nicht nach y differenziert, ist gleich minus dieser Klammer zu Quadrat Integral von 0 bis y e hoch minus z Quadrat dz zum Quadrat, nicht nach y differenziert, jetzt haben wir es wieder integriert, plus wem? Plus einer Integrationskonstante, plus c. Schön. Und das c rechnen wir uns aus, indem wir jetzt zunächst einmal setzen, was ist denn, wenn y gleich 0 ist? Wir können ja für y einsetzen, was wir wollen. Was ist, wenn y gleich 0 ist? Da kriegen wir linke Seite Integral von 0 bis 1 von e hoch 0, e hoch 0 ist 1, gebrochen durch x Quadrat plus 1, dx, und stellen Sie sich vor, meine Damen und Herren, das Integral kennen wir, das ist nämlich der Arcus Tangens von 1 und der Arcus Tangens von 1 ist wie groß? B4. Sehr gut. Rechte Seite
Was kommt bei der rechten Seite heraus, wenn ich y gleich 0 setze? Na, dann ist das Integral aber sehr angenommen. Da kriegt man nur 0 raus. Also die rechte Seite ist c. Und die rechte Seite ist die linke Seite, nicht? Also ist c gleich die Viertel. Und daraus erkennen wir, das Integral von 0 bis 1 e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 gebrochen durch x Quadrat plus 1 dx ist gleich, c schreibe ich vorne hin, pi Viertel minus dem Klammer Integral von 0 bis y e hoch minus z Quadrat dz Klammer zu Quadrat. So, das ist einmal das erste Ergebnis. Da ist es anders, dass ich ja nicht so wahnsinnig fürchte, dass dazu noch einen Doppel übersetzt. Das ist schon richtig. Aber jetzt machen wir noch. Jetzt werden wir y nach unendlich schicken. Y schickt man nach unendlich. Schaut. Linke Seite. Was kommt von der linken Seite heraus? Der Nenner. Ja. 1 durch x Quadrat plus 1 ist auf jeden Fall kleiner gleich als 1. Ja? Der Nenner ist überhaupt ganz anders. Der Zähler e hoch minus y Quadrat mal x Quadrat plus 1. Das ist höchstens so viel wie e hoch minus y Quadrat. Ja? Weil da wird ja das Minus noch durch das x Quadrat plus 1, also durch mehr als 1 verstärkt. Ja? Also wird sozusagen das doch negativer da. Also e hoch minus y Quadrat ist sicherlich, und e hoch minus y Quadrat, was macht das? Das rutscht uns nach 0 wie brutalst, wenn y nach unten ist. Das heißt, der Limit y geht nach unendlich und diesem Integral von 0 bis 1 e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 gebrochen durch x Quadrat plus 1 dx ist 0. Daher, wir schauen uns auf die rechte Seite, ist diese Differenz 0. Also ist das Integral von 0 bis unendlich von e hoch minus z Quadrat dz in Klammer zum Quadrat, also wenn ich für y unendlich einsetze, ja, dieses Integral gleich pi Viertel. Und wir bekommen das schöne Ergebnis, dass das Integral von 0 bis unendlich e hoch minus z Quadrat dz gleich ist die Wurzel aus pi Viertel. Also wenn Sie so wollen, die Wurzel aus pi und davon die Hälfte. Wenn die Wurzel aus 4 kennt. Das ist das super Ergebnis, auf das ich hingezielt habe. Weil kein Mensch kann e hoch minus z Quadrat mit Hilfe der Elementarfunktionen, die wir kennen, ausdrücken. Niemand. Aber das Integral können wir exakt berechnen. Nebenbei gesagt, da können wir auch ausrechnen, was ergibt das Integral von 0 bis unendlich e hoch minus x Quadrat halbe dx.
Was ergibt das? Das ist dann gleich. Müssen es bei f, weil wir da jetzt einfach nur substituieren müssen. Das ist ja ganz primitiv. Pi halb. Omega ist dabei positiv. Interessanterweise ganz egal, was für ein Wert es hat. Das ist immer Pi halb. Immer Pi halb. Also für Feinspitze, man nennt das Integral von Sinus t gebrochen durch t dt von 0 bis x, das kein Mensch mit Elementarfunktionen ausrechnen kann. Dieses Ding nennt man den Integralsinus von x. Das ist der Sinus integralis von x. Der Integralsinus von x. Keiner kann ihn ausrechnen, aber eins wissen wir, der Integralsinus von unendlich, der ist Pi halb. Das ist das erste Beispiel. Also Sie sehen, wie man damit bestimmte Integrale raffiniert ausrechnen kann. Zweites Beispiel. Es sei f von y gleich dem Integral von 0 bis 1 Bruchstrich, im Zähler steht e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 gebrochen durch x Quadrat plus 1 dx. Natürlich können Sie kommen und sagen, wie sind Sie auf dieses verdammte Integral gekommen? Ich sage Ihnen, weil es mich zu einem Ergebnis führt. Also nehmen Sie es einmal an als Übungsbeispiel. Wir wollen hier Ermittlungen durchführen. Wir führen sie so durch, dass wir das f von y differenzieren. Was ergibt f' von y? Also wenn Sie so wollen, df von y nach dy. Was ergibt das? Das ist gleich Leibniz-Regel. Integral von 0 bis 1 d nach dy von diesem Quadratismus e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 gebrochen durch x Quadrat plus 1 Klammer zu dx. Das ist die Leibniz-Regel. Und das ergibt differenziert, also der Integrand ist gleich Integral von 0 bis 1, schreiben wir hin. Was ergibt das differenziert? Nun, das ist klar. Das ist einmal e hoch minus y Quadrat mal Klammer x Quadrat plus 1 mal der inneren Ableitung. Da haben wir mal, also die Ableitung vom Exponenten. Nach welcher Variable? Nach y. Also, haben wir mal den Faktor x Quadrat plus 1. Sehen Sie den? Und der ist lieb, weil der kürzt sich mit d. Vergessen. Ja? Der Faktor x Quadrat plus 1 ist fort. Es bleibt uns nur noch minus y Quadrat zu differenzieren. Das ist minus 2y dx. Schön. Das ergibt, ist gleich. Herr Kollege, da habe ich e hoch minus y Quadrat mal x Quadrat, sehen Sie das? Und dann habe ich noch e hoch minus y Quadrat multipliziert. Ja, das ist also das da ausgerechnet. Mal minus 2y. Schreiben wir hier minus
2. Nebenbei, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir können sogar das y herausnehmen. Minus 2y, Integral von 0 bis 1, das Zeug mal dx. Ja? Wir können nebenbei gesagt, sogar das hier auch minus y betrachten. Also das ist gleich minus 2y mal e hoch minus y Quadrat mal dem Integral von 0 bis 1 von e hoch minus, ich schreibe es so, xy in Klammer zum Quadrat, ist genau das gleiche. Das ist x Quadrat y Quadrat. Mal x. Wissen Sie, was ich mache? Ich gebe das y hier weg und schreibe es hinten mal y dx. Denn jetzt zeige ich mir Folgendes. Wenn ich substituiere z, also x ist die Integrationsvariable, einverstanden, y ist wie ein konstanter Parameter. Also z von der Integrationsvariable x abhängend soll sein y mal x. Dann ist im Integral das dz gleich y mal dx. Sie können sagen plus x mal y, das ist richtig, aber y ist für mich ein konstanter Parameter. Im Integral spielt das y die Rolle eines Konstanten. Das y ist im Integral dasselbe wie der Speerträger bei der AIDA. Er darf auftreten, aber kein Wort sagen. Singen tut der Rahmen, das ist das x. Ja? Dafür stirbt er ja. Gut. Das heißt, Sie haben, das ist gleich minus 2 e hoch minus y Quadrat mal Integral von e hoch minus z Quadrat und y dx ist dz. Die Grenzen. Für die Grenzen immer schön hinschreiben, glauben Sie mir, das ist zwar ein bisschen schaut es primitiv aus, aber es wirkt. Wir wissen, da läuft das x von 0 bis 1. Ich schreibe in x ist 0 bis x ist 1. Wenn x gleich 0 ist, dann ist die neue Integrationsvariable z, sehen Sie das? Wenn x gleich 0 ist, dann ist auch z gleich 0. Und wenn x gleich 1 ist, dann ist das z gleich y. Was schaut ihr? Schauen Sie, was ergibt denn d nach für y vom Integral von 0 bis y e hoch minus z Quadrat dz? Was ergibt denn das? Das ergibt, wenn man das differenziert, e hoch minus y Quadrat. Einverstanden? Die obere Grenze. Was ergibt das Quadrat dieses Integrals differenziert? Was ergibt das Quadrat von diesem Integral differenziert? Jetzt haben wir uns erst das Quadrat differenzieren. Das Quadrat differenziert ergibt zweimal die Klammer, also zweimal das Integral von 0 bis y von e hoch minus z Quadrat dz mal der inneren Ableitung.
Und die innere Ableitung, das ist dieses Integral jetzt nach y differenziert. Das ergibt aber e hoch minus y Quadrat. T gebrochen durch minus k minus j Omega. Eingesetzt die Grenzen von 0 bis unendlich. Das T. Also, wenn man es ganz vorsichtig schreibt, schreiben wir hier T ist gleich 0 bis T ist gleich unendlich. Ist gleich 1,5 mal. So. Obere Grenze eingesetzt. T gleich unendlich eingesetzt. Da haben Sie, das können Sie wieder in zwei Teile zerlegen. Das ist wieder e hoch minus kt mal e hoch j Omega t. Aber das e hoch minus kt, k ist positiv, gell? K ist positiv. E hoch minus irgendwas unendlich ist 0. E hoch minus irgendwas unendlich ist 0. Also obere Grenze fällt weg. Untere Grenze eingesetzt. T gleich 0 eingesetzt. Und das ist auch wieder bequem. E hoch 0 ist immer 1. Wir müssen es nur abziehen. Ja? Also haben wir hier 1 gebrochen durch k minus j Omega. Wie bin ich denn da drauf gekommen? Na, ich habe 1 eingesetzt hier oben. Ich muss aber abziehen, indem ich abziehe, indem ich da hier, sehen Sie, indem ich da die Vorzeichen vertausche. Habe ich abgezogen. Plus 1 gebrochen durch, ich muss abziehen, da schreibe ich k plus j Omega. Ja? Da kriegen wir heraus, ist gleich Nenner k minus j Omega mal k plus j Omega. Einverstanden, das ist der Nenner. Das ist k Quadrat minus j Quadrat Omega Quadrat. Das ist k Quadrat plus Omega Quadrat. So, Zähler in der eckigen Klammer habe ich k plus j Omega plus k minus j Omega. Die j Omega, schwarzer Stein. K plus K sind 2K, das ist aber schön, wenn wir da ein halb haben wir hier nur K stehen. Ja? Wenn das der Fall ist, wissen wir, was dieses Integral nach Omega differenziert ergibt. Also ist das Integral von 0 bis unendlich von e hoch minus kt mal Sinus Omega t gebrochen durch t dt gleich diesem Ausdruck integriert. Das Integral von k gebrochen durch k Quadrat plus Omega Quadrat die Omega. Müssen wir nur noch die Grenzen richtig einsetzen. Die Grenzen richtig einsetzen. Das ist von 0, schreibe ich so, plus z Quadrat dz von 0 bis Omega. Denn wenn ich das hier differenziere, nach Omega, bekomme ich genau das heraus. Wenn ich diesen Ausdruck, dieses Integral nach der oberen Grenze differenziere, bekomme ich k Quadrat gebrochen durch k Quadrat plus statt Integrationsgrad wahrscheinlich Omega. Ja. Stimmt die untere Grenze 0? Ja, wenn Omega gleich 0 ist, dann ist es 0. Das stimmt. Ja, und das Integral kann man wieder ausrechnen. Hoffentlich. Mit Ihrer Hilfe sicher. Nämlich, das ist gleich
Und jetzt so schreiben, dass es uns auch funktioniert. Ist gleich. Das Integral von z ist gleich 0 bis z ist gleich Omega. Wir schreiben hier 1 plus z gebrochen durch k in Klammern zum Quadrat. Das heißt, jetzt habe ich da nochmal k Quadrat zu schreiben. Dann stimmt es wieder, nicht? Also das k Quadrat mit dem multipliziert ergibt k Quadrat plus z Quadrat. Ja? Da oben steht ja ein k. Das k oben schreibe ich nicht. Da schreibe ich einen Einser, dafür brauche ich nicht k Quadrat, sondern nur k zu schreiben. Einverstanden? Und das mal die z. Mal die z durch k, so schreiben wir das. Dann stimmt's. Ja? Und da sehen Sie, das ist der A plus Tangens. Das ist gleich der A plus Tangens von z gebrochen durch k zwischen den Grenzen z ist gleich 0 und z ist gleich Omega. Sie sehen, wie gescheit es ist, dass ich da hübsch über die richtige Variable hinschreibe, damit man weiß, was man einsetzen muss. Ich muss Omega einsetzen, aber für z muss ich Omega einsetzen. Also bekommen wir, das Ganze, was herauskommt, ist gleich dem A plus Tangens von Omega gebrochen durch k. Habe das Integral berechnet. Und jetzt, meine Damen und Herren, setzen wir voraus, Omega ist größer als 0 und wir lassen k nach 0 laufen. K dabei immer positiv. Bitte, Sie können nicht lesen. Da hier, oder nennen Sie das, oder? Da hier. Ja. Okay, noch einmal. Ich muss die obere Grenze einsetzen. Unendlich. Habe ich hier den Faktor e hoch minus k mal unendlich. K ist positiv, habe ich also e hoch minus irgendwas unendlich. E hoch minus unendlich ist 0. Fällt weg. Ja, das ist ja dann damit multipliziert, aber 0 mal irgendwas multipliziert, blau. E hoch j Omega ist ja vom Betrag nach die meisten. Da oben schon, aber wenn Sie das Plus und sagen nach unten geht, wird es normal. Ja? Wenn in der Hoch der Plus steht, ist es in der Basis einverstanden. Sie sind ziemlich schnell. Alles andere ist klar. Gut. Meine Damen und Herren, bitte keine Hemmungen zu fragen. Ja? Normalerweise kommen Sie auch wieder drauf, nicht machen. Also bitte fragen Sie. So. Wieder retour. Wir wissen, dass dieses Integral diesen Wert ergibt. Und jetzt lassen wir k nach 0 laufen. Positiv. Omega ist positiv. Also der Limes von A plus Tangens Omega gebrochen durch k, wenn k nach 0 läuft, k ist positiv und Omega ist auch positiv. Wenn k nach 0 läuft, kriegen Sie hier unendlich heraus. Plus unendlich. Und wie groß ist der A plus Tangens von plus unendlich? Danke. Ist gleich Pi halb. Also da kommt heraus Pi halb. Also sehen wir, dass das Integral von 0 bis unendlich
K läuft nach 0, E hoch 0 ist 1, Sinus Omega t